willkommen zu einer neuen Podcast-Folge Der Mensch in freier Wildbahn. Mein Name ist Lorenz Eigenfeld und heute gehen wir wieder der Frage nach, was macht er da eigentlich genau, der Homo sapiens sapiens? Und beobachten ihn in freier Entfaltung vor Flipcharts, zwischen Häppchen und unter Spotlights. Ja, alles dreht sich um die Versammlung, so der altertümliche Begriff. Heute natürlich das Meeting oder die Konferenz. Es kann ja nicht groß genug sein. Am liebsten Event. Aber meistens sind diese Events doch kleineren Charakters, ursprünglich gedacht zur Weitergabe relevanter Informationen. Heute eher ein Ort für halbautomatische Redeproduktion unter Zuhilfenahme von Laserpointern, PowerPoint und hochdotierter Inhaltslehre. Der Mensch liebt Konferenzen. Ja, nicht wegen des Inhalts, sondern wegen der Gelegenheit. Ja, die Gelegenheit zum Reden, zum Posen, zum Zeigen, dass man da ist. Auch wenn man inhaltlich schon längst gegangen ist. Konferenzen sind die geistige Version von Fast Food. Sie machen nicht satt, aber sie erzeugen das Gefühl, dazuzugehören. Heute begleiten wir den Menschen in Breakout-Räume, Panels und Pausenzonen. Wir beobachten, wie er sich aufrichtet, die Stirn runzelt und sagt, ich möchte dazu eine kurze Ergänzung machen. Nur um dann 7 Minuten später zu enden mit, das war es eigentlich auch schon von meiner Seite. Tja, und nicht selten wird der putzige Konferenzteilnehmer unterschätzt. Ja, wir wollen Sie heute mit heiterer Anteilnahme würdigen. Jene Exemplare im Habitat, die uns eigentlich auf jeder Konferenz begegnen, egal wo, mit wem, für wen und wie sie stattfinden. Ich wünsche Ihnen erbauliche Erkenntnisse in dieser Folge. Guten Tag, mein Name ist Lorenz Eigenfeld. Ich bin Verhaltensforscher und Evolutionsbiologe, wie Sie ja schon wahrscheinlich wissen. Und ich studiere die Reste der Vernunft im Verhalten des modernen Menschen. Heute widmen wir uns einem Ort, der zwischen Ritual, Simulation und Foltermethode changiert, der Konferenz. Sie ist ein Phänomen der westlichen Zivilisation, ein biotischer Stillstand unter Neonlicht, ein kollektives Ereignis, bei dem mehr gesprochen als gesagt wird. Oder wie man es in der Evolution nennen würde, verbale Thermoregulation im Sitzen. Erstens, die Konferenz als soziales Biotop. Die Konferenz ist ein geschlossener Lebensraum, in dem sich Menschen freiwillig einsperren, um Informationen zu erhalten, die auch per E-Mail niemand gelesen hätte. Sie folgt einem strengen Ritualaufbau. Erstens Begrüßung mit leichtem Überdruss. Zweitens Tagesordnung, ein Ausdruck reiner Hoffnung. Drittens Diskussion, meist in Schleifen. Viertens Fragerunde, gefürchteter verlängert. Und fünftens Verabschiedung, wie das Ende eines Langstreckenflugs, alle wollen nur raus. Der Konferenzraum selbst ist klimatisch entkernt, akustisch kritisch und farblich beige. Wissenschaftlich gesehen reizhemmende Umgebung mit Sauerstoffsenkung. Zweitens die Teilnehmertypologie. Da haben wir A, den Vielredner. Redet, um zu reden. Betont jedes dritte Wort, beginnt oft mit ich möchte noch mal ganz kurz, aber nichts ist kurz, aber gar nichts ist kurz. Bei ihm wird nach 20 Minuten durch einen Hustenanfall gestoppt oder durch Sabotage. B. Die sitzende Skepsis. Sitzt mit verschränkten Armen, blickt durch Menschen hindurch. Aber sowas von stur und stracks hindurch, da ist ein Neutron ja sozusagen gar kein Element dagegen. Nickt nie, stellt manchmal Fragen, die nichts klären, aber alles verwirren. Lieblingssatz, ich verstehe den Ansatz, aber, und dann, ja, C, der Abtaucher. Sitzt ruhig, schreibt mit, sagt nichts. Niemand weiß, was er eigentlich macht. Aber alle sind froh, dass er nichts sagt. Man nennt ihn auch der Glücksfall. D, die Harmonikerin. Bringt Snacks, lächelt alle an, ist ein Wohlgefühl ohne Ende, fragt nach Pausen, spricht von Teamgeist und Abholen,
wird aber nie konkret, hat 7 Kalender und keinen Einfluss. E, der Chef, schaut selten auf, aber wenn, dann stillt er den Raum. Sagt am Ende, das war heute wichtig, meint aber, bitte nichts davon wiederholen. 3. Sprachformen der Konferenz. In Konferenzen wird nicht gesprochen, es wird konferiert. Eine eigene Sprache mit spezifischen Strukturen. Beispiele unserer Untersuchungen haben ergeben, den Konjunktiv zur Absicherung. Man könnte vielleicht überlegen, ob man. Oder Pseudofragen als Mikroangriff. Ist das wirklich der richtige Weg? Die Antwort ist egal, Punkt gemacht. Oder Sinnlosformeln zur Zeitverlängerung. Da müssen wir uns einfach mal zusammensetzen. Das müssen wir im Prozess mitnehmen. Das Thema bleibt auf dem Schirm. Alle diese Sätze sind bedeutungslos, aber sie geben das Gefühl von Bedeutung. Und das ist wesentlich. 4. Zeitmanagement als Illusion. Konferenzen beginnen pünktlich mit Verspätung. Sie enden zu spät, aber mit einer PowerPoint-Folie, die Danke für Ihre Aufmerksamkeit sagt. Ein Satz, der nie wahr ist. Statistiken zeigen, in einer durchschnittlichen Konferenz werden 3,7 Gedanken gedacht, 14 Male genickt ohne Grund, 1,2 Nervenzusammenbrüche innerlich durchlebt und 27 Begriffe gesagt, die niemand erklären kann. Meine Damen und Herren, eine beeindruckende Statistik. Konferenzen dienen also weniger der Problemlösung als der Gruppenpsychotherapie ohne Therapeut. 5. Die stille Rebellion. Der moderne Mensch hat feine Methoden entwickelt, um während Konferenzen nicht zu zerbrechen. Psychisch natürlich, aber auch physisch. So greift er dann zum Bleistiftkauen oder zum Mitschreiben ohne Zusammenhang, mit vielerlei kleinen Krakel. Kalorien zählen, Bingo mit Buzzwords, agil, Zukunft, Change. Gedankliches Fliehen in andere Leben, ach was, wenn ich jetzt einfach aufstehe und einen Bauernhof kaufe. Ja, die Lieder der Szene, die Klassiker der Szene sind die Moderatoren. Oder der Speaker. Der Speaker, das Business der Showsprecher. Er reist viel, er trägt dunkle Jeans und Sakko, damit er aussieht wie jemand, der was zu sagen hätte, auch wenn es in Wirklichkeit nur ein Satz ist, den er in 47 Varianten streckt. Veränderung beginnt immer im Kopf. Der Speaker spricht, aber er sagt wenig. Er hat den Wortschatz einer Zitatpostkarte. Er nutzt Buzzwords, die klingen wie Handlung, aber keine sind. Empowern. Verlassen der Komfortzone. Zukunft jetzt denken. Er liebt Kreise auf PowerPoint-Folien und macht Pausen, in denen man nicken soll. Er erzählt, wie er gescheitert ist, wie er gelernt hat, wie er heute auf Bühnen steht und morgen vielleicht wieder auf dieser oder in einem Hotel am Flughafen. Der Speaker ist kein Inhalt. Nein, meine Damen und Herren, er ist ein atmosphärisches Ereignis. Genau genommen ist er eigentlich nur Atmosphäre. Ein Gefühl aus Licht, Stimme und Körperspannung. Und wenn er geht, bleibt nichts. Außer vielleicht ein Selfie mit ihm und ein Buch, das niemand liest. Die Moderatorin hingegen ist der reine Versuch, Ordnung vorzutäuschen. Sie hat ein Headset, sie hat Taktgefühl, sie hat sich vorbereitet, sie hat Zeitlimit und sie hat keine Chance. Denn Konferenzen leben vom Ausfransen. Fragen werden nicht beantwortet, sondern rückwärts gestellt. Panels geraten außer Kontrolle. Und sobald jemand sagt, ich will das nur kurz einordnen, weiß sie, jetzt ist alles vorbei. Die Moderatorin ist nicht da, um zu führen. Sie ist da, um zu verhindern, dass es kippt. Ja, wie eine Stewardess auf einem sinkenden Heißluftballon. Und da ist noch der Workshop-Teilnehmer, der immer Fragen stellt, aber nie zuhört. Er sitzt vorn oder so weit außen, dass er beim Reden automatisch leicht zum Publikum gewandt ist. Er hat immer eine Frage, egal zu welchem Thema. Doch man merkt, er will nichts wirklich wissen, er will gehört werden. Seine Fragen beginnen mit, darf ich da noch mal ganz kurz anknüpfen? Oder wie sehen Sie das in Bezug auf Kontextualisierung im subdynamischen Raum? Man antwortet, freundlich, geduldig,
manchmal sogar klug. Doch während man noch spricht, schaut er auf sein Notizbuch, sein Handy oder leicht zum Fenster, als höre er auf das Echo seiner eigenen Brillanz. Er reagiert nicht auf Antworten, nein, nur auf Lücken. Er nutzt Pausen wie Sprungbretter für Nebelgranaten. Im Kern, meine Damen und Herren, ist er kein Fragender. Er ist ein Mitspeaker ohne Bühne, ein intellektueller Freifahrer, ein Streuner im System. Er hat kein Ziel, nur Formulierungen. Und es ist in der Feldforschung für uns unglaublich schwierig, diese einzelnen Typologien tatsächlich in den Archetypen immer gleich zu erkennen. Wir haben Dutzende Befragungen durchgeführt, Beobachtungen, Hunderte, unter Tannen, Bedingungen, die Sie sich gar nicht vorstellen können, um tatsächlich zu analysieren, was hier vorgeht. Das harmonische Panel, Konsens ohne Erkenntnis, ist zum Beispiel eine zentrale Beobachtung, die eigentlich für jede Art von Konferenz Gültigkeit hat. 3 Menschen, 3 Mikrofone, 3 unterschiedliche Jobs. Und eine gemeinsame Absicht. Bloß niemandem wehtun. Das Panel beginnt mutig mit einer Frage wie stellen Sie sich die Zukunft der Arbeit vor? Der erste sagt Flexibilität, der zweite Vertrauen, der dritte digitale Menschlichkeit. Das Publikum nickt, alle stimmen zu, weil niemand weiß, was es heißt. Man ergänzt sich, man schließt an, man möchte noch unterstreichen, man findet es wichtig, was gerade gesagt wurde. Man hört Sätze wie, wir müssen aufhören, in Silos zu denken. Da wird einem Himmelangst. Und alle tun so, als wüssten sie, was ein Silo ist. Es wird freundlich, es wird angenehm und es wird belanglos. Am Ende bedankt sich die Moderatorin. Vielen Dank, ich glaube, da war jetzt sehr viel drin. Aber wenn man ehrlich ist, war da genau nichts drin. Außer Körperspannung, Buzzwords und professioneller Harmonie. Das Panel zerstreut sich. Alle sind zufrieden, weil niemand widersprochen hat, obwohl keiner dasselbe gemeint hat. Das ist eine hohe Kunst. Und die letzte Frage, die niemand hören will, die Zeit ist eigentlich vorbei. Alle schauen auf die Uhr. Die Moderatorin hebt schon leicht die Hand. Das internationale Zeichen für wir kommen zum Schluss. Dann geschieht es. Ein Arm hebt sich. Einer hebt sich. Alle drehen sich um. Ganz langsam. Ganz langsam hebt sich dieser Arm. Wie in Zeitlupe. Wie eine Ankündigung von Unheil. Eine ganz kurze Frage noch. Man weiß, das wird nicht kurz. Das ist doch keine Frage. Das ist eine Verlängerung. Ein Nachspiel ohne Ball. Kein Schiedsrichter in der Nähe, der abpfeifen könnte. Die Frage beginnt mit, ich würde gerne an dieser Stelle nochmal anknüpfen und entwickelt sich zur persönlichen Erlebnisbiografie mit Meinung. Das Publikum schaltet innerlich ab. Der Mann in Reihe 3 schreibt Taxi 18:45 Uhr ins Handy. Die Frau neben ihm murmelt, oh Gott, und tut so, als hätte sie husten müssen. Es ist der Moment, in dem niemand mehr klatscht, selbst wenn der Speaker sich in Tränen auflöst und eine Gitarre rausholt. Denn alle wollen nur eins, raus, raus, raus. Nun gut, meine Damen und Herren, wollen wir uns nicht zu sehr an Emotionen ergehen. Der Roundtable mit 11 Teilnehmern und niemandem, der führt, ist eine Szenerie, die auch nicht allzu selten vorkommt. Der Raum ist zu klein, der Tisch zu rund, die Technik wackelt, die Luft ist ein Vorschlag. Willkommen in der niederen Szene der kleineren Versammlung. 11 Menschen sitzen dort, alle mit Agenda, alle mit Namen, alle mit etwas zu sagen, aber keiner mit einer Ahnung, wie man beginnt. Also spricht zuerst der Lauteste. Dann derjenige mit Titel, dann die Person, die sagt, ich möchte da mal eine Brücke schlagen. Innerhalb von 7 Minuten reden alle. Durcheinander, unkoordiniert, mit Papieren, mit Grafiken, mit Formulierungen wie wir brauchen da ein gemeinsames Mindset. Aber niemand weiß, was das Thema war. Es entsteht ein Nebel aus Konsens, Druck und Müdigkeit. Irgendwann sagt jemand, das war jetzt schon sehr viel Input, vielleicht lassen wir das mal wirken. Dann betretenes Nicken. Stille, jemand hustet, der Moderator flüstert, wir sind durch. Alle sind sich einig, aber keiner weiß worüber. Tja, und dann geht es natürlich meistens in die beliebteste Phase, die Buffet-Phase.
ein Netzwerkverhalten zwischen Gier und Gesichtsverlust. Der Mensch liebt Networking, aber nur, wenn es Häppchen gibt. In der Pause verwandelt sich der Konferenzteilnehmer in eine soziale Katze. Elegant, vorsichtig, wachsam, relativ entspannt. Er möchte mitreden, aber auch das beste Brötchen. Er will nicht gierig wirken, aber auch nicht zu bescheiden. Er versucht Gespräche zu führen mit einem Lachshäppchen im Mund und Serviette am Daumen. Netzwerken am Buffet ist die Kunst, etwas zu sagen, das nach was klingt, während man einen Mini-Schaschlik kaut und den Namen des Gegenübers vergessen hat. Aber halten wir uns nicht länger mit diesen lokulischen oder vielleicht sogar hedonistischen Anteilen der Konferenz auf. Sie verstellen ja doch den Blick darauf, was die Konferenz eigentlich ist. Die Konferenz ist ein Ort, an dem man gemeinsam nicht weiterkommt, aber wenigstens gemeinsam. Hier einige Notizen einer Konferenz, deren Mitschnitt uns heimlich zugespielt wurde zur Auswertung unserer urbanen Habitatforschung im Bereich Unternehmungen. Wieder einmal zeigt sich dabei, dass es nicht die Inhalte sind, sondern die Typen, die sich der Lösung nähern, wenn auch mit weitem Abstand. Und wieder läuft es darauf hinaus, dass sich alle Mühe geben, selbst bei kompletter Inkompetenz. Und das ist ein gutes Zeichen, meine Damen und Herren, das muss ich hier mal sagen. Und liebe mitlebenden Organismen, das muss ich immer wieder mal anfügen, es sind ja nicht nur die Damen und Herren, die uns hier zuhören, sondern viele andere auch. Wir stellen uns also folgende Situation vor. Eine Runde von Mitarbeitern sitzt beieinander und die Fragestellung lautete relativ einfach, ja, wie lösen wir das mit dem neuen Drucker? Als erstes der Alpha-Kommentator. Typ, älteres Männchen, Sakko mit Polyesteranteil, leicht gespreizter Ellbogenkontakt zur Tischkante. Er sagt bedeutungsschwere Sätze wie, das ist ein vielschichtiges Thema, da müssen wir größer denken. Er kennt keine Lösung, aber sein Tonfall klingt so, als wäre er der Vater der Lösung. Er wirkt, als habe er dem Drucker einst das Drucken selbst beigebracht. Die PowerPoint-Krähe. Und Sie merken schon, wir sind mitten im Tierreich. Ja, hier sehen wir wieder Übereinstimmung, und zwar sehr starker Art, und wir können Analogieschlüsse ziehen. Der Mensch und das Tier sind nicht weit auseinander. Man meint nur übereinander etwas anderes, als man voneinander weiß. Nun kehren wir zurück. Wir haben es also hier mit einer Art Laptop-Vogeltier zu tun, hyperaktiv, gut organisiert in sich selbst. Sie ruft, ich habe dazu was vorbereitet und startet eine 11-Folien-Präsentation mit eingebetteter Animation. Kein Inhalt, aber Pfeile. Jede Menge Pfeile, viele Pfeile, sehr viele Pfeile. Der Drucker ist von 34 Seiten auszusehen, inklusive aller Innereien, deren technische Beschreibung in Chinesisch gehalten ist. Und man sieht ihn drucken, mit einer kleinen Einspielung. Sehr eindrucksvoll, aber ohne Bezug zur Fragestellung. Sie kräht, wie man sieht, sind wir im Loop der Entscheidungsmatrix. Alle nicken, aus Angst, sonst gefragt zu werden, was denn bitte eine Entscheidungsmatrix ist. Vor allem, wo man darin den Loop entdecken kann. Als nächstes tritt auf der Wortnebel Wapiti. Sein Lebensraum, die Manageretage, bevorzugt im Forum echter Verantwortung. Er spricht 7 Minuten lang, in Nebelsprache natürlich, also ich würde sagen, wir könnten überlegen, ob man in einem größeren Kontext vielleicht auch anstoßen sollte, was nicht zwingend gleich niemand widerspricht. Man weiß nicht, was er gesagt hat. Aber es klingt gut, eventuell. Nun nehmen wir zur Kenntnis, dass eine weitere Person die Szenerie dominieren möchte. In dem Fall ist es die Prozessschleifeule. Fliegt ausschließlich in Papierkreisen. Sie ruft aus dem Geäst ihrer Erinnerung. Dazu gab es 2021 bereits einen Projektansatz im 3. Quartal. Niemand erinnert sich, auch sie nicht. Aber irgendwo in der Cloud liegt ein Ordner mit 47 Unterordnern. Dort ist alles präzise dokumentiert. Irgendwie. Aber es dauert nicht lange und sie wird unterbrochen durch die Empörungsantilope. Sie hat wenig mit Druckern zu tun, aber viel mit Gerechtigkeit. Sie ruft, ich finde die Art, wie hier kommuniziert wird, ist nicht wertschätzend. Sie fordert einen smarteren Umgang.
und ein Workshop und ein Pausenmodell mit Achtsamkeit. Sie wird schnell verdrängt durch den Hinterzimmer-Maulwurf. Der Hinterzimmer-Maulwurf hat die Lösung, wirklich. Er murmelt, ich habe da mal was skizziert, ist aber nur ein Vorschlag. Dann legt er ein farblich kodiertes PDF vor. Detailliert, logisch, umsetzbar. Aber niemand liest es. Er hat nicht den richtigen Rang. Ja. Da sind wir bei einem uralten Problem. Und wenn wir schon beim richtigen Rang sind, dann tritt natürlich auch noch in Erscheinung die schüchterne Praktikantin, die versucht nun ihrerseits die Situation optimal zu nutzen. Im Tierreich würden wir sagen, das Jungtier ergreift jetzt das Wort, noch frei von der Sozialisation, der Konferenzwildnis, ist sie unbefangen. Sie hebt die Hand zögerlich, also ich habe da mal angerufen, der Drucker ist da, der steht im Kopierraum. Stille, absolute Stille. Alle starren sie an. Sie hat gesprochen. Klar, einfach. Das ist gefährlich. Der Alpha-Kommentator räuspert sich. Gut, dann wäre das ja auch geklärt. Und alle nicken. Als wäre es ihre Idee gewesen. Die Konferenz endet, erschöpft, erfolglos und mit einer gefühlten Lösung. Nun, was haben wir gelernt? Was bleibt? Die Konferenz ist kein Ort der Entscheidung. Nein, sie ist eine Art Gruppenmeditation, bei der alle hoffen, dass jemand anders die Erleuchtung hat. Lösungen sind zwar willkommen, aber nur, wenn sie in PowerPoint vorkommen, eine strategische Tiefe vermuten lassen oder sich in einem Nebensatz des Alpha-Kommentators verbergen. Die Praktikantin hat den Drucker gefunden. Aber das wird später in einer Feedbackrunde als unprofessionelles Vorpreschen gewertet. Und so geht der Tag weiter mit Kalendern voller Meetings, in denen man nichts entscheidet über Dinge, die längst gelöst sind. Nun kann man viel darüber nachsinnen, was der Mensch, der Homo sapiens sapiens, so treibt, aber auch Konferenzen sind nun in der Natur überall zu finden, zum Beispiel in der Tierwelt. Auch Tiere treffen sich. Aber nur, wenn es nötig ist. Wölfe jaulen bei Gefahr, Delfine pfeifen bei Koordination, Krähen halten Versammlungen ab, um Aas zu verteilen. Gut, das machen natürlich Menschen auch, nur da ist das Aas sozusagen im Geschäftsessen gebraten. Und dann kann man natürlich auch genauer hinschauen, warum die Tiere anders reagieren als die Menschen, weil die Menschen schlichtweg andere Vorstellungen haben, wie eine Konferenz eigentlich abzuhalten ist. Ja, im Prinzip geht es doch nur darum, zu klären, ob die nächste Konferenz präsent, hybrid oder remote stattfinden soll. Der Mensch hat sich also entwicklungsgeschichtlich vom Jäger zum Tagesordnungspunkt entwickelt. 7. Die Konferenz als modernes Lagerfeuer. Früher versammelte sich der Mensch ums Feuer, heute ums Whiteboard. Ja, statt Geschichten erzählt er Statusberichte, Roadmaps und Projekte, die er bald in Angriff nehmen möchte. Aber in Wahrheit geht es um etwas anderes. Anwesenheit, Sichtbarkeit, Relevanz. Die Konferenz ist das Theater der Leistungsgesellschaft. Alle spielen mit. Jeder weiß, dass es ein Stück ist, aber keiner verlässt freiwillig die Bühne. Nun 8. unser Fazit. Der Mensch, ein sprechendes Wesen mit Sitzfleisch. Der Mensch redet, weil er denkt. Und er denkt, weil er redet. Doch manchmal spricht er, obwohl er gar nichts zu sagen hat, nur um dazuzugehören. Die Konferenz ist sein Symbol. Sitzend, redend, zustimmend, nickend und dabei nicht vorankommend. Ein Ort des Vertrauens, dass irgendwann jemand das Licht ausmacht und man nach Hause darf. Und am Ende? Naja, da sitzt der Mensch im ICE mit Giveaways, müde, überfüttert von Worten und fragt sich leise, was habe ich da eigentlich mitgenommen? Die Antwort ist meistens nichts oder sehr, sehr wenig oder ein Kugelschreiber mit Logo. Und die Nummer von jemandem, den man nie wieder anruft. Denn Konferenzen sind kein Ort des Wissens, sondern ein Ort der symbolischen Gegenwart. Man ist da, um gezeigt zu haben, dass man da war. Und das reicht. Für viele. Für heute. Und auch für uns. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit, meine Damen und Herren. Und liebe
biologische Kleinst- und Großlebewesen, die auch noch mit uns sind. Mein Name ist Lorenz Eigenfeld und wenn Sie das nächste Mal in einer Konferenz sitzen und denken, warum bin ich eigentlich hier? Dann denken Sie bitte daran, Sie sind nicht allein. Sie sind Teil eines evolutionären Missverständnisses. Ich danke Ihnen für Ihr Interesse an der neuen Verhaltensforschung und ich freue mich auf Sie und neue Beobachtungen zum Verhalten des Homo sapiens sapiens in einer Woche, wenn es wieder heißt, der Mensch in freier Wildbahn. Bleiben Sie geschmeidig und gesund. Ihr Lorenz Eigenfeld.